Aber Marzelline, früher da war ich der gute, liebe Giacchino. Doch seit dieser Fidelio... Fidelio, leugne nicht... Was habt ihr denn beide wieder zu zanken? Ach, Vater, er verfolgt mich immer. Er will, dass ich ihn heiraten soll. Nein, Giacchino, von deiner Heirat ist jetzt keine Rede. Mich beschäftigen andere Absichten. Ich verstehe, Vater. Fidelio... Vater Rocco, ich versuchte euch schon einige Male, die armen Gefangenen in den Festungsgarten zu lassen. Heute ist das Wetter so schön. Ohne die Erlaubnis des Gouverneurs. Aber er sprach so lange mit dir vielleicht. Du hast recht, Marzelline. Ich kann es wagen. Wohl denn, Giacchino und Fidelio, öffnet die leichteren Gefängnisse. Wohl denn, Giacchino und Fidelio, öffnet die leichteren Gefängnisse. Wohl denn, Giacchino und Fidelio, öffnet die leichteren Gefängnisse.